So, da wär die Höhle. Jetzt speichern mer nochmal. Und probieren das. Steck die scheiß Waffe weg! Soll ich dir aufs Maul hauen? Steck das Ding weg! Noch einmal und du kannst was erleben. Also schaffa dat man eigentlich. Es happert immer nur mit unserer Abwehr, also der haut meistens immer zwoimol zu. Hat der was? Nee. Ah, ein Kampf. Kommt der? Mit dem Bogen nur, oder? Mach ihn alle! Mal sehen, wer gleich Staub schluckt. Mach ihn fertig. Ach, der schießt mit dem Bogen auf uns. So, Pilze haben wir genug. Da hauen wir uns jetzt ein paar nei. Speichern. So, irgendwie kriegen wir die schon raus. Steck die scheiß Waffe weg! Soll ich dir aufs Maul hauen? Steck das Ding weg! Ah! Mal sehen. Der hat genug. Der hat genug, genau. So, jetzt rauben wir den aus. Die anderen stört das gar nicht. Das ist ja klasse. Das wird dir noch leid tun. Was zum Teufel machst du hier? Ah, ein Kampf! Der hat immer noch nicht genug. Können wir den irgendwie abstechen oder so? Ach, und die Waffe ist stärker. Nehmen wir die da. Nee, erstechen können wir den nicht mit der Keule. So, jetzt speichern wir wieder mal. Das wird dir noch leid tun. Krautmischer. Verpiss dich. Die Waffe weg! Steck die... Dein Glück. Was zum Teufel? Steck die scheiß Waffe... Der hat genug. Steck... Noch einmal und du kannst. War nix. So, jetzt gehn ma. Wir haben jetzt wichtigere Sachen zu erledigen. Die könne ma ja später immer noch aus der Höhle prügeln. Ja, den Reislord müssen ma aa noch War doch klar, dass das Ärger gibt. irgendwie erledigen. Wahrscheinlich hast du recht. Das ist wirklich. Früher wäre das. Ich denk, dass der bestimmt irgendwie noch sauer is auf uns. War do was? Na. Hat do jemand sei Waffe gezogen? Nee. Jetzt wär er grad alleine, ne? Weg mit der Waffe, weg damit! Ich mein's ernst, weg damit! Wir meinen's aa ernst. Der Kampf ist entschieden. So, jetzt haben ma den annern wieder am Hals. Der Reislord mit dem Riesensäbel. Der Typ verdrückt sich. Schaffen wir den aa? Schaffen ma eigentlich. Aber net, wenn uns die annern beschießen. Das müssen ma anders machen. Und zwar weiter unten. Jetzt haben ma jetzt erstmal die Sachen vom Lefty. Ne, der sitzt schon wieder. Dann hauen ma nochmal um. Jetzt rennt er davon.